was. Da muss man das hinten absehen. So, dann ist Blockgehalt voll und dann muss man vorne natürlich Deckel umfahren hier. Raus kann man hier. Kann man irgendwann will. Nee, aber wenn Sie von unten die Kontakte wollen, ja, da muss ich das Triebwerk, das Gestänge rausnehmen. Am Bahnsteig 1 nach Elberstein. Bitte einsteigen, die Türen schließen, Vorsicht, Bahnfahrt des Zuges. Ja, na klar, ich das hier mal. Ich rufe einfach mal an, wenn Sie unten sind. Oder ich rufe Sie einfach mal an und dann müssen wir mal einfach Spaß. Mal gucken, von wo kommt da oben steht schon an. Ja, Schellstraße, ja. Ja, ich wollte mal noch den Taxi. Okay.